Hallo zusammen, also willkommen zu einem legendären Moment. Wir machen Gaming-Content in der Schweiz. Das gibt's gefühlt noch nirgends, oder, Jürg? Ja, genau. Also es gibt gar nichts. Wir hier planen ab jetzt jeden Sonntag am 10 Uhr am Morgen auf ganz entspannt mit der Crew, die ich euch jetzt gerade vorstelle, Mario Kart Runden zu machen. Mit dabei in der Crew ist unter anderem der Nilay aka. Ja, ich habe noch keinen Song rausgebracht, aber es kommt jetzt bald endlich mein ganzes Album raus. Moin moin. Moin! Unter anderem ist noch dabei der Grisha Yeti. Er sieht aus wie ein Mann, der schon zu der Risikogruppe von Corona gehört, aber ist im Kopf 20-jährig. Sali? Sali, Sali. Ja, du hast halt mehr Alzheimer, wenn man merkt beim Reden. Arschloch. Und mit dabei ist natürlich auch noch der Mr. Elia, aka der Quadratkopf von der Schweizer YouTube-Szene. Moin! Moin Leute, ich bin um und noch gut essen. Mario Kart hat schon den einen oder anderen Nerv gebraucht, aber wir gamen heute einfach gespiegelt mit kuriosen Items. Ich weiß nicht, wo ihr das vielleicht schon mal gehört habt, aber wir starten direkt mal in den Rennen drin, oder? Here we go! So, das erste Rennen, Tic-Tac-Trauma. Was würdet ihr sagen, wer gewinnt die Runde, Jungs? Ich sicher nicht. Ich würde auch mal sagen, ich nicht. Ja, das ist schon die falsche Einstellung. Ich sage, ich gewinne. Oh, yes! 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 Warte nicht mehr beide Fehlstart. Ich sind da beide riesen Noobs, muss man dazu sagen. Ja, selbstverständlich. Ja, ganz ehrlich. Wo Noob sein? So, aber die kuriose Items habe ich noch nicht gemerkt. Ja, gerade zuerst noch überholen ist Gönn, gönn, gönn. Oh mein Gott, ist das knapp gewesen. Wer ist der Erste? Ich bin erst! Oh. Hey, wieso bist du so weit vorne? Ich bin erst, logisch bin ich erst. Nein, ich hab mich sauber gehittet! Also, Elia, ich bin schon jetzt. Nein! Ja, ich bekomme eine Donation. Ich sollte ja mal ein bisschen mehr Donations im Stream bekommen, nicht hier die ganze Zeit. Ja, nein, so scheiß Blitze. Ja, also wirklich. Nein, jetzt geh ich noch runter, Mann! Ich hab die Map nicht gekannt. Marc ist erst. Scheiße. Marc, der Ja, ich hab die Map auch nicht gekannt. Das ist auch aber meine Ausrede. Ich hab die Map nicht gekannt, das ist. Nein, jetzt geh ich aber! Ich tätsche den Mai und denke, geil, und nachher gehe ich selber runter. Hey. So, Marc, ich hole dich noch. Auch gedacht. Ich tätsche den Maelo, geil. Oh, ja, yes, ein für den Markus Galatus. Marc ist erst. Nein, ich bin runtergeflogen, das scheiß Zeitli. Nein, was mach ich? Der Lia, wie wir wetten, der Lia ist schlechter als der Computerplayer, schau. Ja, safe bin ich schlechter als das Ding. Ich spiele doch das nicht. Ja. Oh. Weg. Nein. Oh. Nein, Nein! Kann man hier drüber fahren? Oh, yes. Ey. X die Abkürzung. Ja, Marc ist gnadenlos weit vor. Jungs, ich müsste. Mann, du siehst! Ich bin gnadenlos weit hinten. Ich müsste nicht mir attackieren, sondern ich müsste Marc attackieren. Wir müssten ihn von den Blue haben oder so. Ich bin nicht sogar noch hinter Melia. Ich check einfach das Driften nicht. Wie geht das? Also, ja, du bist. Knopf drücken und dann driften halt. Also vielleicht hast du weißt du, so die Hilfe angestellt. Dann geht es vielleicht ein bisschen schwieriger. Hey, aber alle Mann! Ja, wollt ihr noch mehr rote Panzer schießen? Ja, das bin ich! Gut? Das bin ich! Jawohl! Oh mein Gott, es kommt noch knapp am Ende! Ja, danke. Oh, wieso bin ich jetzt 8? Weil ich dich gerade überholt habe. Oh, ey, jetzt bin ich 9, Mann. Oh mein Gott, nein! Die holen dich noch! Scheiße! Das ist im Fall, das sind 3 mm gewesen. Also, ja, du siehst es, ja, also ganz ehrlich, du siehst es in dem Video, es ist hure knapp gewesen. Aber gut, okay. Ich habe wenigstens jemanden, der ein bisschen fahren kann. Ja! Ganz ehrlich, wirklich. 7. und 8. Platz. Ein kleiner Kommentar von euch. Jungs? Ich habe keine Ahnung, wie das geht. Sorry, ich habe noch gerade gar nicht gehört. Ja, ist gut. Die Verbindung ist schlecht auf den billigen Plätzen. Ist euer Ziel, vor den Bots zu sein, oder wenigstens? Wenigstens vor den Bots müsste sein, Jungs, oder? Nein, überhaupt nicht. Ja, also, ich dritt herbekommen. Vielleicht muss ich aber auch die huren Dinge wegnehmen. Nächste Woche seid ihr nicht mehr mit dabei, seid schlecht für uns. Ja. Oh, bitte nicht abwürgen. Ich hab abgewürgt, ich hab abgewürgt, ich hab probiert, ich bin sehr ehrgeizig im Start. Oh, ja, das ist die Röhrenraserei. Man kennt sie vom 3DS. Ja, man kennt sie nicht. Der Lia kennt einfach nichts. Der Lia ist einfach wirklich. Schnauze! So, ich will mal kurz zuerst geniessen den Moment. Schon gut, schon gut. Schon gut. Holen die wieder. Wieso kann man hier kein... Ey, fahr in die Banane ein wie ein Rentner. Mann, Banane! Ist das eigentlich der Kollege von Farid Bang, der Farid Banane? Ich glaube, ja. Farid Gangarang. Ja, der hat deine Schnur durch Banane. Ja, klar. Oh, da ist er. Oh, einer für den Blauen. Wer ist erst? Wer ist erst? Ja, da ist er. Nein, wieso hat er den Finger geschossen? Ich komme gar nicht so weit füri. Oder so hoch mit dem Flüger. Ba, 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 ba. Du Milo? Oder? Oh, ich bin da in die Wand eingefahren. Das kann ich mir nicht leisten gegen dich. Oh mein Gott, Sniper! Gönn, gönn, ja, ich habe einen getroffen, nice. Mir nicht, Emo, mir auch nicht. Na, wer kommt da mit einem... Yes. Das gibt's läuft. doch nicht. Das gibt's doch nicht. Ich bin doch so... Endlich bin ich mal gut dran. Nein, ich bin richtig scheiße gefahren. Nein, Alter, jetzt schiesst der scheiß Komm, Panther gönn. noch in eine Banane Milo. rein. Was ist auch was gönnt? Gönn ihm! Ey, Nee, du Wichser! Mann. Oh nein, ein blauer, blauer! Ey, Nicht in der Luft, nicht in der Mann, Luft! Jetzt überholen mich gerade alle. Nein! Ja, er hat mich nicht in der Luft gehittet, zum Glück. Ey, zum Kotzen, wirklich. Aber ich habe eine Banane am Arsch, also Aber rote. ich komme gar nicht, Rote ich machen komme mir gar nichts nicht aus. so hoch. Ich komme nicht so hoch, dass die schon im Bett immer, oder was? Grisha Yeti bekommt keine Hilfe. Das ist das Ah, Alter. also, Das ist das Auto! also was? Oh Mann. Also, Ey, jetzt Nein, wirklich. Einfach zum Kotzen, hat man mal einmal gute Items und dann kommt wieder ein Blitz. Oh Mann. Ich Ich war gönne euch den einmal Blitz. kurz Erste gewesen und jetzt ist man wieder Fünfte. Hey. Das ist echt traurig, ist echt, dass der Maelo erst ist. Ja, das schmeckt mir natürlich. Also, hinter den Die Bots. Frage ist noch, wie lang. Fragst du wirklich noch, wie lange? Nee, schon mehr Yes. blauer! Ich Oh. sind doch, ganz ehrlich, nee, der Marc hat mich überholt! Ich bin Achte. Ey, verpiss dich. Nee, jetzt ist auch kurz vor dem Ziel ein blauer. Oh mein Gott, das ist Game Changer! Jawohl! Jawohl! Du gönn! Gönn! Du bist so ein... Jawohl! Let's go! Nein, das ist Wichtig. Gönn, gönn, gönn! In der Luft. In der Luft kriege ich da einen Blitz. Wichtig, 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 wichtig. Jürg, auf fünften Platz. Ich habe dich leider nicht gehört. Die Verbindung ist schlecht auf den billigen Plätzen. Jetzt sind wir Gleichstand. Marc und ich sind Gleichstand. Puh, es wird spannend. Vario-Abfahrt. Let's go. Da hole ich mir den Win. Es ist nämlich knapp zwischen mir Ah, und da Marc. steht eigentlich schon mein Name drauf. Wie auf einer Offers Gift Card. Kapi? Wir sind punktgleich, ich und der Marc. Ja, stark geschafft. Nein, ich nicht. So, Maelo, jetzt. Nein, ich habe kein Geschenk genommen. Ich würde Oh. schnell ganz weit Ey. hinten befördern. Ey, ja klar. Hey, was ist das? Und da vor ist der Maelo. Ja. Nein, aber was mach ich? Ich kann nicht, ich kann das Game nicht. Der Ey. Grisha Yeti, er fährt neben mir einfach ins Ding. Ah, ich kann Er fährt in die Wand ein. Ich hab nicht riskiert, die Abkürzung, da nicht riskiert. Ja, ich weiß ja nicht einmal, dass es Abkürzungen gibt. Hey, ich kann einfach nicht driften. Real Talk, ich kann es einfach nicht. So, komm, gönn. Gönn, gönn, gönn. Yes, let's go. Oh, das gibt's doch nicht, ey. Ich fahre mich nicht dran, wie ein Rennen. So, wer will der? Nein, nicht Mo, auf mo. mich, hey. Nein, nicht auf mich. Mo, Nicht mo, auf mo. mich. Vierter Platz, das schmeckt. Ey! Wieso kann ich nicht driften? Schmeckt! Mann, du Siech! So, Jawohl, was? entgittet. Jawohl, let's go. Ja, okay. Okay, da mach, kommt ja, noch einer. Mach nicht diesen, Alter. Gönn. Nee, jetzt kommt Karma, Karma, sofort. Sofort Karma Karma. strikes Das ist back. doch zum Kotzen. Jetzt ist der Mann, es gibt keine andere. Ey, was Was? Ey. Was? Wieso? Jetzt sehe ich wieder nichts. Alter, wo geht's durch? Grisha, Yeti, wieso hast du mich überholt? Ist das ein Bug Ich hab oder was? keine Ahnung. Weiß es nicht. So, jetzt go, Feuerball! Jawohl, gesniped! Ja, ey, das ist langsam gut, wirklich. Dann bekomme ich drei Bananen. Ich gönne dir Bananen von ganz schön. Sie sind doch gesund, gesund. Wieso Nein, bin ich nein, fünfter, Alter? Ja, Fünftel. Nein, ich hab mich verfahren! Der Lia. Verfahren. Oh, die Die Bombe ist aber auch heftig gewesen, du. Verfahren. Wie kann man sich im Mario Kart verfahren? Das kann nur der Lia. Ah, ich kann's nicht. Ich habe mich im Mario Kart verfahren. So, Milo, jetzt fick ich dich. Nein! Nein! Jawohl! Das war wichtig, das war wichtig. Nein! Du bist schon hinter mir. Alter, Oh mein Gott, das ist ja. knapp, das ist knapp bei euch. Ja. Let's go. Hey, Milo. was ist das hier? Hey, Aber dann- Milo. Ja. Milo, weißt du, was ich hatte? Ich hatte einen Pilz gehabt, wo ich dort die Abkürzung noch nebendurch hätte können Oh nehmen mein und Gott, noch einen ja. roten Panzer, den ich dir noch hätte können. Scheiße, zum Glück. Blitz ist auf meiner Seite gewesen, Kuss. Und ich bin erster Platz. Nice. Ich wollte Das echt von schmeckt. Grisha Yeti landen, wirklich. Also. Hast du aber, glaube ich, nicht geschafft, wegen einem Punkt. Noch ein Punkt. Das letzte Rennen im Mario Kart Stadion oder so etwas. Jungs, ihr müsst mich Ja, jetzt holen. entscheidet. Ihr müsst mich holen. Schau jetzt. Also der Lia, der sowieso nicht. Milo, ich muss einfach erst werden und schauen, dass du nicht zweit wirst, sonst ist es unentschieden. Weißt du, der hat echt bessere Kerne, hundertprozentig. Deine Mutter hat besser können. Ja, so, jetzt hier, Schluss. Und der spielt mit Sound. Ich hab keinen Sound. Ich spiele nicht Was mit ist kein Sound! Sound? Und vor allem, was sollte das für ein Vorteil sein mit Sound? Genau, Elia, ganz, Ja, also Elia sucht Sound. einfach Ausreden. Elia sucht Bringt einfach den Tag. Ausreden. Elia ist Wir sind einfach... hier nicht, Du kannst echt fair spielen. Das ist Ja, wir sind hier ja. nicht im Call of Duty, wo du kannst keinen Sound hören. Ey, wer ist das gewesen? Ich. Hier noch mal einen. Nein, jetzt hast du mich. Also ich bin souverän, ich weiß nicht, was ihr habt, aber ich, Ja, du hast einfach noch Glück gehabt mit aber nicht einmal der Bot, nicht einmal der Bot. Die Bots sind auf dem zweiten Platz, also ihr müsst euch mal ein bisschen... Macht euch mal, gebt euch mal ein bisschen Ich bin auf dem zweiten Platz, chill. Ah, ja, moin. Ah, du bist ja der Larry, stimmt, ja. Wieso kann ich nicht driften? Scheiß Items, Mann. Ja, aber du hast rote gehabt, du hast... Du Mann! kannst... Hallo? Ja, Ey, wieso ich bin bist du richtig... so weit voraus? Hey, ich bin richtig penetriert. Marco. Ich werde richtig gefistet gerade. Ey, was ist jetzt das? So, jetzt geben wir etwas Gutes. Ja, so, merci. Gönn, gönn. Also bei mir läuft. Ja, glaub wirklich, irgendeine hilft ihm. Jetzt wird's Ja. mir... Ja, du brauchst schon, du brauchst schon. Nein! Der Geist haben wir es genommen, jetzt hat mir die rote gehittet. Oh mein, jetzt kommt noch blauer. Oh mein Gott, jetzt. Nein, was ist das? Ich hab einen Fehler gemacht. Und jetzt kommt noch rot ohne. Ich komme durchgereicht. Durchgereicht wie im Elias seine Mutter. Nein, jetzt wieso die Blitz? Alter. So, jetzt ein Grisha Yeti. Ist das ein Bug oder was? Der Grisha Yeti ist auf dem ersten Platz. Ist ein Anzeigefehler, glaube ich. Ja, wir fahren einfach an der Wand entlang. Im Ist ein Anzeigefehler! Das habe ich schon richtig gesehen. So, Mann, let's wie go, der gönn. Milo auf die Doppeldinger geeiert. Gönn. Ja, dann bekomme ich 3 Bananen. Wow, was bringen wir die auf dem zweiten Platz? Gönn, gönn, gönn. Nein, nein, wirklich. Gott, es kommt noch das Geschichte, das ist entscheidend, das Geschichte. Das Gescheich. Ja! Nein! Oh mein Gott! Mann, wir Ja, Mann, nein! Nein, nein, nein! Nein, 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 das gibt's doch nicht! Hey. Yes! schon wieder 5. Yes, Wir sind Alter! Punkte gleich. Alter! Ich sehe es jetzt nicht bei der Facecam, aber wir sind haargenau easy Punkte gleich. Oh mein Gott. Absolut. Ey, und jetzt Ich noch sehe auf es den jetzt dritten Rang Punkte gleich, haargenau. Scheiße nochmal. Aber wir sind wenigstens, man sieht's. Ich und der Marc, das wird eine Epic Rivalry in dem Format. Oh mein Ja, aber Gott. nicht so groß, aber nicht so wie die von Elia und von mir. Wir kämpfen hinten. Und hinten sind die härteren Kämpfe. Alter, von mir sind Bots gar nichts, ist da her. Wie? Also ich höre euch ganz schlecht irgendwie. Ja, komm, Auf den dem- Witz hast du schon zweimal gebracht. Das ist mir gleich. Ich bringe den so viel, bis du auf dem dritten Platz landest. In dem Sinn hoffe ich natürlich, dass euch die Folge gefallen hat. In der nächsten Folge mit ganz anderen Mitspielern, weil das sind alles die grössten 31er, die ich hier mitspiele. Aber wenn euch das Ganze gefallen hat, würde ich mich sehr über ein Like freuen. Mache jetzt etwas anderes, mache ein bisschen Gaming-Content hier auf dem Kanal. Und checkt auch noch das Video vom Grisha Yeti aus. Der macht auch noch ein Video. Also wenn ihr Bock habt, noch ein bisschen mehr Mario Kart von uns vier zu sehen, gehe noch gerade zum Grisha Yeti über. Wir vier sind auch noch dort. Let's go. Kuss.